Da ist doch wieder der Hurricane in Hamburg, da dreht er sich wieder. Des Hurricanes, die letzten Sicherheitsanweisungen und dann starten wir auch wieder hier ins Geschehen. Vorsicht! Den Anweisungen des Personals ist strikt Folge zu leisten. Handys und sonstige lose Gegenstände bitte vor der Fahrt sicher verstauen. Handtaschen und lockeres Schuhwerk bitte auf dem Boden platzieren. Bitte den Sicherheitsgurt und die Bügel selbst schließen. Mein Heiligtum. Apollo 13. Wir waren hier ganz locker ins Geschehen. Action! Action, aber nicht locker. Mein Dampfgerät Action, baby! Hurricane, Facelifting, locker vom Hocker hier, ne? Action! Da ist doch wieder der Hurricane in Hamburg, da dreht er sich wieder. Er läuft in den Sprachaufbau, Schutz und vorbei. So, Freunde, dann gönne ich euch mal eine kleine Verschnaufpause. Wie sieht's denn bald aus? Könnt ihr noch? Nein! Wer hat denn hier Nein gesagt? Könnt ihr schon nicht mehr oder was? Einfach alle die Arme nach oben, die noch können. Einfach alle die Arme nach oben. Einfach alle die Arme nach oben. Die raus wollen. Ah, Test bestanden, super. Also, wollt ihr noch eine Runde? Ja! Ich gebe euch noch eine Runde. Wollt ihr noch eine Runde? Ich gebe euch noch eine Runde. Wollt ihr noch eine Runde? Ja, los, scheißegal. Dann nimmt die Kiste jetzt hier nochmal richtig auf Action. Da ist auch wieder der Hurricane. Deswegen sind wieder Action. Action, baby, action. So, Hamburg, ich kann euch gar nicht richtig hören. Wo seid ihr denn alle? Könnt ihr noch? Ja! Ja, los, dann geben wir jetzt mal die Schwung hier. Action! Da ist er wieder. Action! Schwung! So, dann drehen wir hier die finale Runde. Finale. Oh, Finale. Schwung!
So, und jetzt noch geschafft. Das habt ihr klasse gemacht. Achtung, Vorsicht an der Fahrbahn, wir landen. Ich hab keine Falten mehr. Hast du keine Falten mehr im Gesicht? Nee.